11. Sonntag im Jahreskreis, Markus Evangelium, Kapitel 4, Verse 26 bis 34. Die Natur offenbart sein Wunder immer und überall. Wenn unsere Augen bereit sind zuzuschauen, entdecken sie die Wunder der Natur. Die Natur ist lebendig. Sie zeigt, wie das Leben immer und überall erscheint. Wir kommen zum heutigen Evangelium. Der Seemann kann Feld bebauen, Landwirtschaft treiben und gute Ernte erwarten. Aber das Leben in Gestalt eines Samens keimt, wächst und selber Früchte trägt. Der Bauer schläft in der Nacht, ruht er aus nach dem Säen und selten erscheint er im Feld. Doch was er gesät und gepflanzt hat, gedeiht und wächst von sich selbst. Das Leben im Prozess des Wachsens ist ein Wunder. Das Reich Gottes hat enge Ähnlichkeit mit der Natur. Jesus erzählt ein Gleichnis. Ein Mann sät Samen auf einen Acker, dann schläft er und steht wieder auf. Es wird Nacht und wird Tag, der Samen keimt und wächst, und der Mann weiß nicht wie. Ähnlich ist das Reich Gottes. Das Erscheinen des Lebens sowie das Wachsen ist ein Geheimnis. Es ähnelt sich mit dem Erscheinen des Reiches Gottes. Das Gleichnis des Senfkorns folgt danach. Jesus nimmt ein anderes Beispiel aus der Natur. Der Bauer sät noch Senfkörner in sein Feld, diese auch keimen und wachsen. Aus dem kleinsten Senfkorn wird sozusagen ein kleiner Baum. Für die kleinsten Vögel ist die vollgewachsene Senfpflanze wie ein großer Baum, unter dessen Schatten sie nisten können. So ist auch das Reich Gottes, sagt Jesus. Das Reich Gottes ist überall da. Es zeigt sich als Leben und Wachstum. Es ist aber nicht sichtbar. Doch ist es erfahrbar in der Natur, im Leben des Menschen. Der Mensch, sein Herz, ist der gute Boden für den Samen des Reiches Gottes, um dort gewachsen zu werden. Im Herzen des Menschen wird das Reich Gottes erfahrbar als Leben und Wachstum. Es erfüllt sein Herz mit Freude und Erfüllung. Das Reich Gottes erscheint auch in der Natur, wo das Leben treibt und gedeiht. Die Natur ist wunderschön, wunderbar und göttlich. Die Botschaft Jesu war die Verkündigung des Reiches Gottes. Es war das wichtigste Thema für Jesus. Wieso? Weil es die Erfahrung von der Vorsehung Gottes ist. Weil es der Grund für das Heil und für die Freude des Menschen ist. Es ist, weil Gott hier wohnt, unsichtbar für die bloßen Augen des Menschen. Aber er kann die Anwesenheit Gottes in der Natur und in seinem Herzen als Erfüllung, Freude und Friede erleben. Wenn man die Anwesenheit des Reiches Gottes immer und überall erfahren kann, wird es die Offenbarung des Reiches Gottes auf Erden. Der Himmel ist nicht eine Sache des Erwartens, das nur nach unserem Tod in Erfüllung kommen würde. Es ist schon da. Es kann unser Leben beglücken. Es kann die Erde dem Himmel ähnlich machen. Der Himmel ist gar nicht weit weg von dieser unserer Welt. Auf Erden werden wir schon den Anfang des Himmelreiches erleben. Diese ist die Botschaft, die Jesus im heutigen Evangelium verkündet. Wenn wir mit dieser Botschaft vertraut werden, werden wir ständig das Wunder des Reiches Gottes erleben.
Unsere Augen werden überall das göttliche Wunder schauen. Dann werden wir erfahren, dass wir in einer heilen und geheilten Welt sind. Unsere Welt ist vielerlei geplagt. Coronavirus hat schon sein Reich aufgebaut. Alle Nationen und ihre Bewohner sind diesem Reich unterworfen. Ähnlich wie Coronavirus ist auch der ausbreitende Hass, der aus den fanatischen, religiösen und politischen Gruppierungen hervorspringt und die Hoffnung für Frieden zerschlagt. Der christliche Glaube, der aus dem Leben Jesu herausgewachsen war, ist nun vielerlei säkulär geworden. Es ist nun fern von dem Herrn und von dem Reich Gottes, das er verkündet hat. Seine Seligsprechungen gelten nicht mehr für die herrschende weltliche Anschauung, womit die moderne Welt charakterisiert ist. Die Reichen werden immer reicher und die Armen werden ärmer und sie werden überall benachteiligt. Die Suche nach unkontrollierter und weltlicher Freude wird eine Zucht und Plage. Die Augen des Menschen werden unfähig, die Wunder des Reiches Gottes zu betrachten und zu bewundern. So werden sie unfähig, das Reich Gottes zu erleben. Das Fenster des Reiches Gottes öffnet sich für das Wunder in der Schöpfung Gottes. Wenn wir diese sehen und erleben können, werden wir Gott in seinem Wirken sehen. Dann werden wir mit ihm in seinem und in unserem Haus glücklich sein. Das ist für mich die Beschreibung des Reiches Gottes, das Jesus verkündet hat. Ich wünsche euch einen wunderschönen Sonntag.